Japan. Ein Land voller Kontraste. Zwischen Neonlichtern und Natur. Hightech und Tradition. Sushi und 7-Eleven. Mein Bruder und ich waren 14 Tage in Japan unterwegs und haben in dieser Zeit so viel erlebt, dass ich es kaum in Worte fassen kann. Von den Straßen Tokios bis zu den Tempeln in Kyoto. Vom majestätischen Mount Fuji bis zum verrücktesten Convenience Store der Welt. In dieser Staffel Konnichiwa Japan erwarten euch 10 Folgen voller Abenteuer, Überraschungen und magischer Momente. Ob bei der Harry Potter Studio Tour im Stadion von Kyoto Sanga oder beim Rehefüttern in Nara. Jeden Mittwoch um 18 Uhr gibt es eine neue Folge hier auf dem Kanal. Also, zurücklehnen, abonnieren nicht vergessen und ganz viel Spaß bei der heutigen Folge. Und damit einen wunderschönen guten Morgen aus der größten Metropolregion der Welt und der Hauptstadt Japans. Wir sind aber bereits gestern Abend in Tokio angekommen und nach einer 24-stündigen Anreise konnten wir glücklicherweise direkt einchecken und bis jetzt durchpennen. Für jetzt erstmal 6 Nächte übernachten wir nämlich im Hotel Royal Oak und starten direkt rein in den Tag mit Jannis. Die ersten Kirschblüten könnt ihr hier auch schon entdecken. Wir haben natürlich versucht, die Reise so zu planen, dass wir zur Kirschblütenzeit kommen. Wir sind hier im Viertel Gotanda, direkt an der River Station. Janni ist auf der Reise zuständig für Google Maps. Wir haben uns eine eSIM geklärt, haben es jetzt 9 Uhr morgens und starten rein in den ersten Tag. In einer neuen Stadt ist die erste Herausforderung ja immer das Bahnfahren. Man hat hier zum einen eine Welcome Suica Card, die kann man sich direkt am Flughafen abholen. Gibt es umsonst, die kann man dann immer aufladen, hält man drüber. Und dann wird jeweils der Betrag abgebucht, je nachdem wie lang man halt fährt. Oder wenn man sehr viel Bahn fährt an einem Tag, was wir zum Beispiel heute machen, da lohnt sich auch so ein Day Pass. Den haben wir uns heute auch geholt für, ich glaube, 800 Yen, umgerechnet ca. 10 Euro. Der lohnt sich dann an solchen Tagen, wo man viel umsteigt, viel Bahn fährt, etwas mehr als die Suica Card. Unsere allererste Bahnstation, bei der wir umsteigen müssen. Und das sieht hier schon richtig verrückt aus. Hier steht einfach so eine Eisenbahn, hier sind die ersten Bildschirme. Und das ist hier so ein Stadtteil, der nicht mal irgendwie besonders ist. Wir wollen hier eigentlich nur umsteigen. Aber dachten, das gucken wir uns direkt mal an. Das Wetter ist auch heute top. Deswegen, wir sind hyped für den ersten Sightseeing-Tag. Und Jannis hat hier direkt den ersten Chopperino gemacht. Was gab's hier Schönes? Ein Egg Sandwich und da rein kommt noch ein Fried Chicken. Okay. Und einen kleinen Zero Monster. Mal gucken. Geil. Bei 7-Eleven. Einfach der Himmel auf Erden. Und was sagst du? Sehr geil. Ja? Sag mal her hier, was du gebastelt hast. Mit so einem Chicken da drin. Junge, wie geil sieht das hier schon überall aus. Ich glaube, ich werde mich verlieben in Japan. Wenn ihr auf Bahnfahren keine Lust habt, könnt ihr euch natürlich auch ein Uber rufen oder ein Taxi, die ihr hier sehen könnt. Ist dann natürlich deutlich teurer als Bahnfahren. Aber wie cool sehen die bitte aus hier, die schwarzen Taxen. Janis, ich glaube einfach in jeder zweiten Straße geführt stehen hier auch diese Automaten rum, ne? Ja, und die Leute holen sich da sogar was. Die holen sich echt einmal was. Ja, hier auch. Du kannst dich jetzt hier zum Beispiel, was ist hier so Schönes drin? Oh, sag mir alles nicht mal unbedingt was. Doch Wasser natürlich. Wie sieht der Krankenwagen hier aus? Es ist wirklich so hübsch und sauber hier auf den Straßen. So entspannt hier lang zu gehen. Freunde, wir sind angekommen am ersten Touri-Spot des Tages, dem Tsukiji Fischmarkt. So, dann mal schauen, was es hier Schönes gibt. Und ihr könnt es schon erkennen, hier natürlich direkt deutlich voller und viel mehr Touristen. Überall hier die kleinen Gassen. Janis, sagst du, steppen wir jetzt mal durch? Du bist ja nicht so der Fischtyp, Nee, aber gar nicht, vielleicht ziehe ich mir hier was Kleines to go auf die Hand. Guck mal, was gibt es hier so Schönes? Boah, Tintenfisch am Stick hier. Frisch zubereitet. Ja, hier kann man sich auch so einen kleinen Wagyu-Spieß holen. Für entspannte 25 Euro. Ja, ist nicht voll hier, ne? Das Gute in Japan ist, selbst ich als kleiner Mann in Europa kann über alle hinweg gucken. Und bin groß. Jannis noch größer da hinten. Das ist ja eine kleine Krabbe da. Also der Fischmarkt hier ist ja schon mal deutlich geiler, als ich es erwartet hatte. Alleine schon, weil es nicht in so einer riesen Halle ist, wie ich das zum Beispiel irgendwie, keine Ahnung, aus Barcelona oder von anderen Städten kenne. Sondern einfach alles schön draußen, an der frischen Luft. Riecht das auch nicht so. Schon sehr, sehr gut. Sehr, sehr geil. So, Jannis, erster Sightseeing-Spot ist durch. Was sagst du? Ersten Eindrücke? Ja, war schon mal top. Aber ich bin gespannt, was noch so kommt. Wo gehen wir denn jetzt hin? Akihabara, keine Ahnung. Akihabara. Akihabara.
Das Gaming- und Anime-Viertel. Genau, das wird geil, ja. Also Freunde, in Japan ist es grundsätzlich nicht verboten, auf der Straße zu essen. Es ist allerdings gesellschaftlich auch nicht wirklich gern gesehen. Deswegen haue ich hier mir jetzt so einen kleinen Snack mal kurz direkt vorm Supermarkt einmal rein, damit wir dann weitergehen können. Nach Akihabara. So, und was habe ich mir hier geholt? Schön Chicken, Reis, Vegetables in so einem kleinen Dreieck hier. Habe ich bei uns auch schon mal gesehen, aber haue ich jetzt weg. Oh, wie geil. Das ist ja fast wie Sushi, nur mit Chicken. Für 1,50 €. Also dafür ist es gar nicht so klein. Dadurch, dass es halt gesellschaftlich nicht gern gesehen ist, auf der Straße zu essen, gibt es hier auch nirgendwo Mülleimer für sein Plastik. Und trotzdem ist es erstaunlich, wie heftig sauber das ist. Das zeigt ja einfach nur, dass sich in Japan da auch jeder dran hält, ne? Und das ist schon sehr cool. Und ihr könnt es da oben lesen. Wir sind da in Akihabara. Viel Spaß bei den ersten Eindrücken des Electronic Gaming und Anime Viertels. Ich glaube, solche Läden gibt es hier jetzt gefühlt 1000 Stück. Mit so Figuren und sowas. Gehen wir mal rein. Ich selber jetzt kein großer Anime-Fan. Aber gehört halt dazu, ne? In Japan. Wobei Dragon Ball kennt natürlich sogar ich. Ja, Janis haben wir eigentlich schon mitbringen sollen für Papa gefunden. Ja, haben wir. Okay. Ich sage, abends werden hier auch so die Lichter überall flackern. Aha, Freunde, und hier haben wir auch die berühmte Einzelhandelskette Don Quijote. Da gehen wir doch direkt mal rein. Erstreckt sich hier über insgesamt 8 Etagen. Richtig krank. Also die haben, glaube ich, alles hier, an was man denken kann. Also wenn man hier kein Mitbringsel findet, dann weiß ich auch nicht. Hier gibt es ja 1000 Souvenirs. Also gerade in diesen Läden ging es mir jetzt schon so oft so, dass ich gar nicht wusste, wo ich überhaupt hingucken soll. Überall sehe ich nur diese japanischen Schriftzeichen. Also völlig überfordert gerade mit den ganzen Eindrücken. Godzilla-Merch darf natürlich auch nicht fehlen hier. Ich weiß gar nicht, was mich jetzt alles erwarten wird die nächsten 2 Wochen. Könnte eines meiner Lieblingsländer werden. Ich will auf Etage 6 und 7. Da gibt es einfach Arcade-Games. Ach du Scheiße, was geht hier ab? Du kannst hier sogar dein Mittagessen gewinnen, einfach im Greifautomaten. Ja, ich glaube, der Mann holt ihn raus jetzt. Ich glaube, er holt ihn raus. Ja, zeig mal her. Oh, ist das knapp. Und nächste Etage Arcade Games. Boah. Okay. Ne. Ist der am Rasieren? Junge. Zeig mal her. Was haben die drauf? Die sind hier komplett am Rasieren. Guck mal, was er da macht. Mit seinem Handy. Der gleich ist krank. Digga, ist so geil, ja? Ist das heftig. Ey, auch einfach 10 Uhr morgens, ne? Ja. Weiter geht's hier. Ja, ich glaube, die Japaner sind spielsüchtig auch. Also, kann ich verstehen. Kann ich verstehen. Das ist absolut geil hier. Krank, hier kann man sogar mit einem Controller zocken und sowas. So wie die beiden. Ne, er spielt ohne Controller. Junge, was sehe ich hier für Suchtis? Die sind alle so am Schwitzen, geisteskrank. Junge, wie süchtig sind die hier alle? Geisteskrank. Während du deinen Pulli wieder anziehst, kurzes Feedback. Don Quijote, wie lange waren wir da jetzt drin? Ja, bestimmt 1 Stunde oder so. Also. Geisteskrank, Schon über lange 8 gedauert. Etagen. Aber war geil, ne? Auf jeden Fall. Kleiner japanischer Wissensfakt am Rande. Der Begriff Otaku bezeichnet Menschen, die eine Leidenschaft für Anime, Mangas oder Videospiele haben. Und Akihabara, das Viertel, in dem wir uns gerade befinden, gilt wirklich als Mekka für Leute mit dieser Bezeichnung. Akiba Island, nur eine von zahlreichen Arcade-Hallen hier in diesem Viertel. Ich meine, guckt es euch an. Laden an Laden hier mit Arcade-Games. Und auch das Ding daneben hier hat schon wieder 7 Etagen. Ihr könnt es sehen, auf welcher Etage es was gibt. Videospiele, Anime-Figuren, PC-Games. Also wirklich krass. Da überall reinzugehen, dafür bräuchte man ja den ganzen Tag. Zwischendurch an geilen Spots immer mal wieder einen Insta-Pick ballern. Ja. Nur kurz warten, bis die Autos weg sind. Ja. Guckt euch mal immer die Hintergrundkulisse an. Wie krank, wie krank. Was ist das für ein Vibe hier? Einfach durchs Viertel zu gehen und überall solche Gebäude zu sehen. Ich weiß nicht, ob ihr es da auf dem Plakat erkennen könnt, aber hier in Akihabara gibt es auch die berühmten Maid-Cafés. Super lustig.
TikTok-Reviews sagen aber, ist kacke, ne? Ja, lassen wir lieber. Ja, wir gehen in ein normales Restaurant was essen. Wo ich hier die ganzen Menschenmassen sehe. Morgen geht es zum Shibuya Crossing. Ist ja einer der bekanntesten Spots hier in Tokio. Deswegen gerne schon mal kostenloses Abo dalassen, um das nächste Video nicht zu verpassen. Ich habe genau hier gerade zu dir gesagt, hier gibt es irgendwo so einen kranken, berühmten Laden für Retro-Games und so. Dann haben wir gegoogelt und der ist genau vor unserer Nase. Super Potato heißt der. Hier in so einer kleinen Gasse, wieder über mehrere Etagen. Schauen wir mal rein. Boah, guck mal, was die hier alles haben, ey. Richtig nostalgisch. Die ganzen alten Konsolen, alte Spiele. Wilder Laden. Guck mal, was ist das hier? Eine Sega. Wie krank. Wer hatte so eine früher? Wir hatten so eine früher. Und jetzt kriegt man die nirgendwo mehr. Aber der Laden hat sie alle. Guckt euch mal an, wie viele Gameboy-Spiele hier hängen. Ja, aber dann kostet so ein Retro Gameboy Color Game hier auch mal schnell 75 €, ne? Boah, eine Nintendo 64. Xbox 360 habe ich übrigens komplett gesuchtet. Also das war meine Gaming-Phase. So Freunde, Zeit für die erste Mittagspause in Japan. Ich bin so gespannt, wie uns das Essen hier gefallen wird. Trotzdem bewahren wir uns Sushi und Ramen für die nächsten Tage auf. Wir wollen nicht alles am ersten Tag schon verpulvern. Deswegen, wenn ihr da auch noch mein Feedback sehen wollt, bleibt da gerne am Ball bei den nächsten Videos. Jetzt geht es zu Shiba-chan oder so ähnlich, haben wir uns rausgesucht, sehr gute Bewertungen gehabt, deswegen ich bin gespannt. Nach langem Suchen, 5. Etage, fahren wir jetzt hoch, das soll das Ding sein. Wenn man schon hier in der Gasse mit dem Fahrstuhl hochfahren muss, sagt Janis auch, könnte es Geheimtipp sein. Muss eigentlich. Und der Fahrstuhl hält einfach direkt hier im Restaurant drin. Geil, noch schön leer, bin ich gespannt. Let's go. Man muss hier seine Schuhe ausziehen. Kriegt dann hier so Hausschuhe. Ja, alles klar, Meister. Und dann können wir hier durchgehen und sitzen direkt am Fenster. Das ist ja schon wieder so geil. Und dann schlüpfen wir hier gleich rein und haben einen geilen Ausblick auf Akihabara. Okay, cool. Was hast du hier jetzt schon mal bekommen? Ein Handtuch. Das ist ein bisschen feucht, ein bisschen kühl. Und keine Ahnung, was man da jetzt damit machen kann. Hände. Oder Ja, Gesicht, Hände. Hände? Ja, Urlaub ist Urlaub, ne? Lässt sich nicht lumpen, ne? Schönes Bierchen. Japanisches Bierchen. Prost. Vorspeise konnte ich mir nicht verkneifen. Dumplings einfach so geil. Boah, Janis ist aber auch stark unterwegs mit Fried Shrimp als Vorspeise. So, und jetzt schaut mal, was wir uns hier als Hauptgang für eine Portion Chicken mit Reis bestellt haben. Für umgerechnet nur 6 €. Ich bin wirklich so satt gefressen jetzt, aber vollends zufrieden mit meinem ersten Mittagessen in Japan. War sehr, sehr lecker und bevor es jetzt weitergeht zu unserem ersten Tempel an diesem Tag, holt sich Janis im Laden von vorhin noch so eine Anime-Figur, die er gesehen hatte und ziemlich geil fand. Deswegen ja, er erledigt das noch kurz, dann geht's wieder in die Bahn und wir sehen uns wieder am Sensoji-Tempel. Oh Janis, was sehe ich da? Erster Japan-Einkauf oder was in der Tüte? Willst du zeigen oder sagst du zu privat? Ist mir zu privat. Der Sensoji-Tempel befindet sich dann im Stadtviertel Asakusa. Und hier angekommen könnt ihr es sehen, sogar die Bahnstation schon in Form eines Tempels. Beim Bahnfahren solltet ihr aber generell darauf achten, nicht zu laut zu reden, zu telefonieren oder zu essen oder zu trinken, denn das gilt hier in Japan als sehr unhöflich. Die Bahn eigentlich sowas wie eine Ruhezone. Und da wollen wir jetzt hin. Sensoji-Tempel, 190 Meter nach links. Also ein Döner oder ein Dürüm, wirklich das letzte, was ich hier in Japan esse in den 2 Wochen, die wir hier sind. Ist das voll hier. Also Asakusa lebt, die Reisebusse sind hier angekommen und der Sensoji-Tempel wird gleich ziemlich überfüllt sein. Diese lange Gasse bis zum Tempel runter. Also der Sensoji-Tempel und die ganze Anlage drumherum schon wirklich sehr, sehr schön. Es ist zwar leider ein bisschen voll, aber wir sind hier auch komplett zur Mittagszeit, weil es nicht anders in den Plan reingepasst hat. Deswegen, ich glaube, wenn man morgens kommt, dann ist es schon deutlich leerer.
Auf jeden Fall muss man den aber gesehen haben. Und nur 3 Minuten entfernt vom Tempel haben wir hier jetzt den Suzuki Asakusa Laden, welcher bekannt ist für das intensivste Matcha-Eis auf der ganzen Welt. Und das probieren wir beide jetzt aus, oder? Ja, mal gucken, ne? Matcha-Eis, schon mal gegessen? Ne, willst du noch ein bisschen näher kommen mit der Kamera, oder? Das ist gar nicht so nah. Und da könnt ihr jetzt sehen, eine Kugel Matcha-Eis, 450 Yen. Matcha-Intensität von 1 bis 7. Wir gehen rein und testen Nummer 7. No eating while walking. Könnte gefährlich sein, das Matcha-Eis vielleicht. Ja, also bitte hinsetzen am besten. Probier mal. Habe ich gerade schon. Echt? Ich kann es nochmal machen für die Kamera. Schmeckt richtig scheiße. Leider. Echt. Wonach schmeckt das? Matcha ist grüner Tee oder so, ne? Schmeckst du irgendwas? Oder ist es einfach nur stark und eklig? Stark und eklig, aber nur. Keine Ahnung. Ich probiere es jetzt mal. Ich wusste ja eigentlich vorher schon, dass ich keinen Matcha mag. Aber da habe ich mich nicht lumpen lassen und dachte, wir probieren es einfach mal aus. Ich habe ein bisschen Angst jetzt, ne? Nach deinem Feedback. Gönn dir. Boah, Digga. Was ist das? Boah, also das hat ja mit Eis gar nichts zu tun. Digga, das kann man auch nicht essen, oder? Keine Empfehlung geht raus. Also zumindest nicht Nummer 7, vielleicht schmeckt ja Nummer 1, aber ich schmeckt da gar nichts, ne? Nicht mal Tee oder so, also gar nichts. Boah, wir verlassen den Laden und ich krieg den Nachgeschmack gar nicht mehr raus. Junge, das hat mich ja mal ganz kurz von den Socken gehauen. Meinst du, wir haben unter den Zuschauern jemanden, der uns 6 € donatet für besseres Eis? Ja, das ist geisteskrank. Auf jeden Fall nach dem Sensoji-Tempel und schlechten Matcha-Eis ist jetzt der Tokyo Skytree, unser nächstes Ziel. Da hinten könnt ihr ihn schon sehen, müssen wir jetzt aber noch ca. 25 Minuten zu Fuß hinlatschen. Um den Geschmack vom Matcha-Eis aufzubessern, brauchten wir jetzt hier ein 7-Eleven auf dem Weg. Hier gibt es nämlich so viele coole Sachen, die ihr euch an der Kasse direkt warm machen lassen könnt, um sie dann im Laden noch wegzuhauen. Hier so eine fette Bowl zum Beispiel habe ich gestern Abend nach der Landung noch gegessen. Allerdings muss ich zu meiner Enttäuschung sagen, dass es Monster hier nur in kleinen Dosen gibt. Aber die Sorte hier kenne ich noch nicht. Die kommt auf jeden Fall mit. Er redet hier gerade von Fekel schon fragt, ob es eine Handcream gibt. Okay, trockene Hände oder was ist da los? Also dieser Laden für einen Supermarkt wirklich top. Und du hast deine Handcreme bekommen, oder? Nee? Doch. Ah, okay, stark. Aber Janis kann jetzt einmal die Kamera nehmen und euch zeigen, warum ich eigentlich hier bin, was ich mir holen will. Hier macht das schon jemand vor. Er holt sich safe auch das gleiche, wie es ist. Aber heute nicht in einer hohen Geschwindigkeit. Ja, hat er sich geholt. Hat er sich geholt, ne? Ja. Denn hier gibt es, ich glaube, ich probiere den hier aus. Einfach Smoothies, die noch nicht fertig sind, gefrorene Früchte. Und die können wir uns gleich vorne direkt fertig machen, schön mit Eis und dann frisch gepressten Smoothie uns gönnen. Hier gibt es auch leere Eimer mit Eis drin. Und dann kann man sich da vorne an der Kasse was reinfüllen. Ja, was man halt will. Kaffee, ne? Kaffee zum Beispiel. Eiskaffee. Ice Coffee Regular. Ja, ganz cool. Und dann schauen wir mal, ob wir das Ganze hier hinbekommen und zeigen euch, warum Japan uns ein paar Jahre voraus ist. Also, als erstes scan the barcode. Ja, funktioniert schon mal. Remove the seal. Ja. Place it in the machine. Push button to start. Blueberry hat er direkt erkannt. Ganz wichtig, Plastikstrohhalm. Your smoothie is ready. Oh mein Gott. Krank. Okay. Sieht auf jeden Fall schon mal geil aus. Und direkter Test hinterher. Boah, Junge. Eisekalt und wirklich 1000% besser als das Matcha-Eis. Der wird sich jetzt gegönnt. Ey, geil, und auf dem Weg zum Skytree hat Janis hier jetzt noch so einen Park direkt am Wasser gespottet. Ihr seht es, überall Kirschblütenbäume. Sehr hübsch. Und hier auf dem Boden sitzen einfach Leute in so abgesperrten Zonen. Aber was machen die da? Zocken die? Die App hier ist auf jeden Fall auch goated. Einfach Google, ganz normal. Scannt hier ein, was der Bombs heißt und übersetzt es direkt. Also hier steht: Das Betrachten der Kirschblüten mit einem ausgebreiteten Laken ist außerhalb der dafür vorgesehenen Bereiche verboten.
Okay, also sagst du, die campen hier, um sich die Kirschblüten dann anzugucken, oder was? Ja. Aber warum ist das so doll abgesperrt und so? Sieht ja gar nicht geil aus. Durchgehen kann oder so, keine Ahnung. Naja, jetzt wisst ihr es. Für die hübschen Kirschblüten hier. Aber ich meine, ist auch schon hübsch, ne? Mit den Bäumen. Die machen sehr, sehr viele ihre Bilder, ihre Insta-Pics, dann auch noch in so Outfits und so. Sieht schon fresh aus. Aber auch hier ist es richtig voll. Dann haben wir hier den Sumida River und da hinten den Skytree, wo wir gleich hinwollen. Aber ich glaube, wir gehen jetzt hier noch ein bisschen am Wasser entlang und gucken da vorne auch noch mal rein. Ich glaube, da ist ein Baseballplatz. Kleiner Funfact am Rande: Jannis hat sogar beim HSV Baseball gespielt. Wie lange insgesamt? Ich glaube nur 2 Jahre oder so. Ja, aber beim HSV ein bisschen Baseball gespielt. Sah schon cool aus manchmal, wenn ich dazu geguckt habe. So, dann zeig mir mal was hier. Ja. Okay. Natürlich geht es auch ganz kurz rein in eine schnelle Monster-Review. Nämlich das erste Mal, dass ich hier den neuen Ultra Fantasy Ruby Red trinke. Ihr wisst ja, ich kompletter Monster-Fan. Kostenlose Werbung. Aber wir probieren es mal. Gerade für Mika wichtig zu wissen. Grüße gehen raus. Kann man trinken. Wir haben ja auch gerade wieder 2 Japaner gefragt, ob sie ein Bild von uns machen können. Wie freundlich sind hier bitte alle? Also egal, ob im Restaurant oder im Park oder wo auch immer. Alle freundlich, ne? Auf jeden Fall, ja. Sehr freundlich. Aber keiner kann richtig Englisch, also. Das ist echt bodenlos, ne? Also Leute im Restaurant oder so, die wir gefragt haben, teilweise nach Fastfood oder so, ne? Die haben nicht mal Fastfood verstanden. Oder selbst die Leute am Airport, wo man ja eigentlich mal Englisch sprechen könnte. Konnten hier nicht richtig Englisch. Das ist schon schwer hier. Englisch schwer, sehr schwer. Oh, wie süß. Fotoshooting für den kleinen Feini. Und genau das hier spiegelt wirklich die Probleme für die Europäer in Japan wider. Also es ist alles für kleine Leute gemacht. Ne? Jannis kann hier nicht durchgehen. Und das ist bei uns im Hotelzimmer nicht anders. Und mir ist das sogar auch schon ein paar Mal aufgefallen und ich bin wirklich nicht der Größte. Aber ist auch cool, weil an den ganzen Sightseeing-Orten können wir einfach über alle Leute rüber gucken. Also hat auch positive Seiten. Hier im Park stehen Dixie-Klos rum. Und das Dixie-Klo hat einfach daneben ein Waschbecken mit Spiegel. Also das ist krass. So Freunde, Tokyo Skytree. Wir gehen rein. Hier seht ihr dann einmal die Preise für den Skytree. Wir nehmen das billigere Ticket auf 350 Metern, weil wir nachher noch mal eine kostenlose Aussichtsplattform auch noch mitnehmen. Deswegen dachten wir, tut nicht Not, auf 100 Meter Höhe zu fahren. Ah, Leute, das ist natürlich belastend, ne? Das ist so beliebt, das Ding, dass man Tickets reservieren muss und die nächste freie Zeit ist um 19:30 Uhr. Das ist nicht vereinbar mit unserem Plan, deswegen gehen wir jetzt weiter. Tokyo Skytree, nur von außen angeguckt. Jannis ist traurig, der wäre gerne hochgefahren. Ja. Aber ich verspreche dir, die andere Aussicht ist auch cool. Habe ich auf TikTok gesehen, soll auch sehr, sehr gut sein. Okay. Aber ist schon hoch das Ding, ne? Sieht gut aus. Hätte man auf jeden Fall gerne mal hochsteppen können heute. Ach Junge, das ist doch jetzt belastend. Das Tokyo Metropolitan Government Building, wo ich hier dachte, das ist ein Geheimtipp, schließt einfach in einer halben Stunde. Das schaffen wir nicht. Doch keine Aussichtsplattform heute. Ich habe wieder einen kleinen japanischen Wissensfakt für dich. Ja. Der Skytree, wo wir eben waren, ist das höchste Gebäude Japans und das zweithöchste Gebäude der Welt. Oha. Ja, wieder was gelernt, ne? Nicht schlecht. Und mit dem Bus geht es jetzt. Scherz! Doch nicht unser Bus. Wer ist das? Der da hinten, ne? Ja. Auf jeden Fall geht es jetzt mit dem Bus weiter zum letzten Halt des Tages. Tokio machen übrigens nicht unbedingt einzelne Sehenswürdigkeiten aus, sondern vielmehr die jeweiligen Bezirke in der Stadt. Sie werden nämlich auch die Special Wards genannt und unser letzter Halt des Tages bringt uns dann jetzt ins Stadtviertel Shinjuku und da schlendern wir jetzt durch. Und bei Einbruch der Abenddämmerung gehen jetzt auch überall die Lichter an. Ja, der erste Eindruck erinnert mich so ein bisschen an ein kleines Mini-New York irgendwie. Ein paar Reklametafeln, die Lichter sind an, viele Leute. Ja, okay, das ist hier jetzt schon alles ein bisschen größer als in den restlichen Stadtvierteln, die wir heute besucht haben. Cool. Passt, dass wir uns das für den Abend aufgehoben haben. Ich glaube, das ist ja auch ein gutes Viertel, um vorzuglühen, bevor man dann heute Abend weiterzieht. Wir ziehen heute natürlich nicht mehr weiter. Ich glaube, wir haben jetzt schon 15 Kilometer abgerissen, müssen dann wieder fit sein für morgen. Sightseeing-Tag Nummer 2. King Kong auch am Start. Boah, das Kino sieht auch dick aus. Richtig modernes Gebäude. Ey, wie groß ist dieser Stadtteil? Das hört gar nicht mehr auf zu blinken.
ist das ein geiler Ort hier. Und das habe ich eben gar nicht gesehen, aber da auf dem Kinogebäude, seht ihr das? Godzilla's Head. Der ist auch sehr bekannt hier in Tokio. Guckt euch das mal an. Hier im Kino kann man einfach Animes gucken. Das ist dann natürlich auch krank. Da glaube ich auch viel. Und ganz hinten erst Blockbuster. Ich weiß, es ist erst der erste Tag in Japan, aber ich glaube, ich habe mich einfach schon verliebt. Ich bin so gespannt, wie die nächsten 13 Tage werden und freue mich extrem auf diese Erfahrung, auf diese Reise. Aber der Tag heute wirklich eine 10 von 10 schon gewesen. So geil. Nochmal schnelle Welle Abendessen bei Mc's. Und warum ist das in Japan hier eigentlich so günstig? Bei McDonald's ein großes Big Mac Menü und ein Milkshake Vanille für 7 €. So Freunde, mittlerweile ist es 8 Uhr. Wir sind jetzt schon seit knapp 12 Stunden unterwegs, stehen jetzt aber vor unserem Hotel, gehen gleich schön Kraft sammeln für morgen, denn da geht es direkt weiter. Wir hoffen natürlich, dass euch die erste Folge gefallen hat. Wir haben uns schon in Japan verliebt, war ein richtig geiler Tag. Wir haben richtig viel erlebt. Deswegen seid gespannt auf Folge 2. Wir gehen ins Schlaf, sagen Arigato, gute Nacht und bis zum nächsten Mal. Tschüss.